Du, ich komme nicht raus, das ist ein Scheissplan. Ja, Wenn ich Sie sag mir- auch so viel. Ja, wenn Sie mir jetzt in Burgdorf. Ja, Röfe in Burgdorf, ich frage mich eher, wenn dass wir hier in Spiez in der Kulturkapelle sind. Spiez, das ist noch lang, das ist noch weit weg. Schau mal, zuerst kommt Ostermundigen, Steffs Kulturbistro. Nein, aber auch der Aarberg, du mit deinem Ostermundigen Aarberg im Nein, Städtli. Berg. Zuerst kommt der Rhein und dann da. Wir sind Stein am Rhein, Kunstschür. Also, das ist relativ weit oben, das siehst du ja da. Aber Röfe Stein am Rhein, das ist am weitesten fort, das kommt aber nicht zuerst, das kommt am Schluss. Also auch der Oberlindach, das wäre noch. Zur Waage, dort sind wir auch noch. Das ist einfach ein Scheissplan, der ist nicht brauchbar. Röfe, apropos brauchbar, dort sind wir ja auch noch. Ja was, wenn? Jägisdorf brauchbar. Ja, und dann gleich. Ja, komm! Gopfertelli ist Stinkli. So viele Sachen könntest machen, doch für eine ganz alleine musst du leider dich entscheiden und die anderen, ja, die wandern auf einen Haufen und ersaufen in unerfüllten Träumen.